Guten Tag, Herr Günther. Sie sind also der Herr Günther. Ja. Und was machen Sie gerade so? Oh, ein bisschen rumstehen, ja. Oh mein Gott! Ach die Scheiße! Rennen Sie weg, Günther! Oh mein Gott! Ah! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Nein! Die sind live an Massacer! Oh mein Gott! Eine Hauthälfte! Oh mein Gott! Oh! Oh mein Gott! Kann ich nicht aushalten! Ah! Ah, Alter!